Du willst zum Deadlift-Monster mutieren, dann sind hier 5 essentielle Tipps, die dir den perfekten Deadlift bringen. Let's go! Diese Tipps sind zwar für Conventional gedacht, aber ihr könnt auch, wenn ihr Sumo-Kreuzheben macht, diese Tipps anwenden. So Leute, der erste Tipp ist Mittelfuß. Und was meine ich genau mit dem? Hier seht ihr ein schlechtes Beispiel, wie die Stange zu weit weg ist. Also wir wollen die Stange über dem Mittelfuß haben und ihr seht, die Stange muss nach hinten wandern. Dann das zweite Gegenbeispiel, wo die Stange einfach zu nahe ist, also ein bisschen zu weit links. Und das Problem da ist dann, dass die Stange vor allem an den Schienbeinen reibt und sich nach vorne bewegen muss. Und so ist es optimal, wenn die Stange genau über dem Mittelfuß ist und dann ist auch der Barpath gerade und das ist am effizientesten. Und wie ermittelt man das jetzt? Also hier seht ihr, wenn man von oben schaut, dann sollte die Stange so eben genau über der Mitte des Fußes liegen und dann kann man das ganz einfach ziehen. Wie es eben falsch ist, hier seht ihr wieder, die Stange ist einfach zu weit weg und dann nochmal das Gegenbeispiel, wo die Stange einfach zu nahe ist, was auch eben nicht gut ist für eine optimale Kraftübertragung. Tipp Nummer 2 ist der Gürtel. Verwendet einen, um einen bestmöglichen abdominalen Druck herzustellen, und wenn ihr Bock drauf habt, diesen Gürtel zu kaufen von SPD Schweiz, kriegt ihr einen Rabatt mit meinem Code EMRESENIOR5 und ich habe auch ein Review dazu gemacht, falls ihr euch vorher noch beraten möchtet. Genug über Equipment geredet, let's go mit dem richtigen Setup. Hier seht ihr jetzt, wir haben die Stange über dem Mittelfuß, wir greifen nach der Stange, dann erst senken wir die Hüfte, bis die Schienbeine die Stange berühren, Slack rausziehen und heben. Falls euch diese Tipps gefallen, dann würde ich mich über ein Abo sehr freuen. So, jetzt nochmals nach der Stange greifen, ohne die Hüfte zu senken, dann Hüfte senken, bis die Schienbeine die Stange berühren, Slack rausziehen und heben. Und so sieht das im Schnelldurchgang von der Seite aus. Wenn ihr diesen Tipp richtig macht, dann werdet ihr nochmals ein paar Kilos auf euer Kreuzheben packen können. So, wir schauen uns die Griffarten an. Das ist der Double Overhand Griff. Und dann haben wir den Hook Grip, wo die Daumen unter die Finger kommen. Und zum Schluss gibt es noch den beliebten Kreuzgriff, wo die eine Seite alternierend ist. So, und jetzt kommt's Wichtige. Wenn ihr mal die Griffe vergleicht, dann seht ihr, der Hook Grip hat nochmals ein bisschen weniger ROM. Wir sind schon beim letzten Tipp, nämlich aktiviere deinen Lat. Ich zeige euch das zweimal, wie das falsch gemacht wird. Und zwar hat man hier einfach wirklich den Lat nicht aktiv, also die Rückenmuskeln. Und jetzt mit einem kleinen Twist der Arme nach außen, also eine Rotation nach außen, könnt ihr den Lat besser aktivieren. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Gebt mir doch einen Like und eure besten Tipps zum Deadlift in den Kommentaren. Peace out.